Die neue Woche beginnt mit bis zu 13 Stunden Sonnenschein und Temperaturen von 2 bis 19 Grad. Die Nacht zeigt sich sternenklar, aber windig bei 5 bis 9 Grad. Auch die kommenden Tage bringen frühlingshafte Temperaturen. So bringt der Dienstag Sonne und einen Maximalwert von 20 Grad. Auch zur Wochenmitte bleibt das Wetter den ganzen Tag über freundlich bei 5 bis 19 Grad. Am Donnerstag zeigen sich dann wieder vereinzelte Wolken am Himmel, die Temperaturwerte bleiben dennoch im zweistelligen Bereich.